Hallo, herzlich willkommen zu meinem nächsten Video. Meine Lieben, heute habe ich 40 Grad Kochbuntwäsche mit Wasser Plus und 600 Schleuderumdrehungen. 1 Stunde 34 rennt die Maschine, sie ist gerade im Intensivrhythmus. Ich habe benutzt eine Kappe von den Omo Leuchtkraft, intensive Leuchtkraft eigentlich, flüssig, und das Coccolino habe ich als Weichspüler drinnen. Ich habe extra heute das Omo Universal genommen, da es eben keine Bleichmittel drinnen hat und auch ein bisschen konzentrierter für die dunkle Wäsche ist, was ich nicht immer benutze, aber wenn ab und zu ein bisschen mehr fleckenartige Pullovers, also Pullis und Jeans und Schulkleidung von meinen Kindern drinnen ist, die ein bisschen mehr Flecken hat, dann benutze ich das, so wird das dann tiefenrein und sauber. Die Maschine ist gerade im Intensivrhythmus, das ist der Klassiker Novotronic Rhythmus, der in der Softronic-Serie auch drinnen sich gefunden hat. Das ist der Rhythmus, der den schnellen Richtungswechsel hat und eben diese kurzen Standzeiten. Die Maschine hat einen MRT 37 Motor, ist aber trotzdem leise, ist ein Universalmotor von Miele, einer eigentlich von den leisesten, meiner Meinung nach. Die Maschine ist ein Basic-Modell, aber dennoch hat es alle Optionen, die man haben kann. Man kann die Zusatzoptionen Einweichen, Vorwäsche, Intensiv, alle gemeinsam benutzen, so wie bei den neueren Maschinen, bei der W1 und auch bei den höherklassigeren Miele-Geräten. Aber bei denen geht das auch, obwohl es ein Einsteigermodell ist. Die Programmanzahl ist ja eigentlich perfekt und auch der Programmablauf inklusive Spülen und die Drehzeiten beim Schleudern, beim Spülen inklusive Wasserstand ist eigentlich perfekt. So viel von mir heute. Ich wünsche euch einen schönen, bei uns eigentlich heute verregneten Mittwoch und ich hoffe, wir sehen uns bald. Bye bye.